Kennst du diesen schönen Vogel? Das ist eine Trottellumme. Sie leben im Nordatlantik, Nordpazifik und auch in der Nordsee und brüten auf dem nackten Fels. Damit das Ei nicht davonrollt, ist es spitz zulaufend geformt. Ach, und schau dir mal diesen perfekten Lidstrich an. Je nach Individuum ist die Linie weiß oder schwarz. Und vielleicht erinnert dich die Trottellumme an Pinguine? Sie gehören jedoch zu den Alkenvögeln, leben auf der Nordhalbkugel und können fliegen. Folge mir gern für mehr Vogelwissen.